Erinnerst du dich, als du noch ein Kind warst? Als du gerne um 6 Uhr morgens aufgestanden bist? Als du überall hingerannt bist? Dir egal war, dreckig zu werden? Als du vom Fliegen geträumt hast? Und nie nach Hause kommen wolltest? Als es dir egal war, hinzufallen? Als du immer der Schnellste sein wolltest? Und immer irgendwie gewonnen hast? Als du kein schlechtes Wetter kanntest? Und die Welt sich nur um dich drehte? Lass dir diese Freiheit nicht nehmen. Choice of Freedom ... Qualgetwarming